Ja, servus, hallo. Ich bin der Markus Begander, komme aus Kaufbeuern, habe da eine Aufbereitung und eine Lackveredelungsgeschichte. Und in dem Rahmen brauchte ich ein Zugauto, das 3,5 Tonnen ziehen darf. Aber natürlich bin ich autoverwöhnt und wollte einfach mal wieder was Schickes, mir was gönnen. Und in dem Zuge fiel dann die Wahl auf den neuen Touareg. Und serienmäßig fand ich ihn schon wahnsinnig ansprechend, gerade mit Airline-Paket und den Ausstattungsvarianten, die ich gewählt habe. Aber optisch hat mir einfach dieses Fünkchen, ja, Tuning gefehlt. Und in dem Rahmen habe ich mich an den Alois Hankofer vom Team AH gewandt und habe gesagt, du Alois, hör zu, das Auto muss schicker werden, der ist mir zu hoch, der ist mir zu schmal, lass uns was machen. Und wir haben uns dann für das MB-Design KV1 entschieden. In 11x23 ET30, meiner Meinung nach passt perfekt auf das Auto. Und natürlich musste dann das Auto auch tiefer gelegt werden. Und wir haben uns dann für ein Zusatzmodul entschieden, welches das Auto um 55 mm tiefer legt, was vollkommen ausreichend ist, um es auf die Federwegsbegrenzer abzulegen. Mit einem Knopfdruck kann ich dann das Auto wieder in den Serienzustand zurückversetzen und habe kein Problem, dann mit meine schweren Hänger zu ziehen. Ja, zu der Tieferlegung ist zu sagen, ich war am Anfang sehr skeptisch, wie sich das Fahrzeug bewegen lässt, was es für Probleme mit sich bringt. Aber jetzt im Nachhinein eigentlich überhaupt gar keine, es sind nur Pluspunkte. Wie gesagt, man kann komplett serienmäßig fahren in einer Konfiguration. Ich habe dann die Möglichkeit, mit zwei weiteren Tiefen, die ich selber bestimme, zu sagen, okay, ich lege ihn ganz ab zum Parken oder ich fahre tief oder ich fahre mit mittlerer Höhe, dass man praktisch die Tieferlegung nicht erkennt, aber das Auto trotzdem sportlich wirkt. Und habe alle Vorzüge vom Fahrwerk praktisch nicht verloren. Es funktionieren die Assistenzprogramme, auch der Abstandsregeltempomat und die selbstfahrenden Assistenten funktionieren alle noch super. Und von dem her kein Stück bereut.